Sie sind der Killer, der Kult-Anführer. Ich sehe es in Ihren Augen. Nein! Sie sehen das ganz falsch! Es ist Scratch! Wir haben keine Zeit! Sie gehen nirgendwo hin! Ich bin müde. Ich will nur, dass es vorbei ist. Es ist meine Schuld. Ich hatte diesen dunklen Ort so lange in meinem Kopf. All dieser furchtbare Mist. Manchmal vergesse ich sogar den Schmerz. Als wäre es okay. Das ist doch krank. Ich war nicht an einem dunklen Ort. Ich bin der dunkle Ort. Der Ursprung, das Gefäß. Wir sind eins. Dieser Ort zog mich konstant nach unten, sickerte in meinem Kopf, infizierte mich mit Dunkelheit. Ich musste entkommen, bevor es zu spät war.